jo Leute was geht ab, herzlich willkommen zu einem neuen Video und herzlich willkommen zu einer neuen Reaction hier auf meinem Kanal wir reagieren heute bzw ich reagiere heute auf das neueste Lied von Kazazi und zwar Gebrochenes Herz, produziert ist das ganze Denkwort, Beat auch und natürlich haben wir hier ein Official 4K Video, ich habe es jetzt nur auf 1440p, aber ja genau, streamen kann man das Ding auf Spotify, hier gibt es die Lyrics davon, Instagram natürlich Spotify, alles abchecken hier Beat by Beat oder Intro Beat, Virtual Swag, Text und Lyrics von Kazazi, Mix Master by Kazazi, Cover Thumbnail to Wild, Video Producer Philipp Bogdan, glaube ich, wird so ausgesprochen, maybe, I don't know, um, Video Directed, Video Directed, Reaction, Editing und Grading bei Kazazi und Album Trailer, okay, von Micromotion, schauen wir mal, na, was haben wir denn hier schönes, gehen wir mal rein, starten wir mal rein, ja, da geht's, schauen wir mal Ja, wieso hab ich so vielen vertraut? Habe mich in meinem Leben schon oftmals verliebt, wir können den Spielen noch schauen, wird mich hassen, wär ich so ein Opfer wie sie, yeah, Gott gab's so viel, Bruder, in so schweren Situationen, wusste nicht wohin, war in Krisen verloren, doch hatte zu Glück die Musik meine Droge, yeah Ey, ich habe alles probiert, gab alles, doch sie hat eh nichts versucht, vielleicht wird es irgendwann funktionieren, Liebe ist für sie nur ein bloßes Move, ey, ich glaube, ich bin verflucht, auch ein Grund, warum ich nach dem Himmel suche, flieg in den Luft und ich nimm einen Zug, nimm einen Zug Das Real ist Fake, höre wieder mal, nur leere Worte, Liebe macht dich krank, mein Herz braucht eine Pause, Bruder, weil ich habe ein gebrochenes Herz Also der Beat klingt ja mal anders geil Also der Beat ist geisteskrank geil, feierlich, muss ich ehrlich zugeben So, aber generell, so die Lieder von ihm Sind halt echt sehr, sehr strong gemacht Weil, einfach gerade, man hört Man hört einfach bei den Songs richtig Die Die Emotionen, die da erstens drin stecken Und die Zeit, die er da reinhaut Weil ich schätze mal nicht, dass er Keine Ahnung, dass er die Tracks irgendwie in einem Tag schreit oder so Glaube ich nicht Ich glaube, damit Bis du einen richtig, richtig guten Text hast, wo du dann selber auch sagst, ja Mache ich fertig, lade ich hoch Ich glaube, da sitzt du Ordentlich dran Und Ja, also Man merkt es Man merkt es aber auch, dass er Sich Mühe gibt Mit dem Ganzen Und ich gönne ihm das auch komplett Ich gönne ihm das komplett Aber Take ja Also, dass mal so ein Song kommt Also, so in die Richtung jetzt Nicht gedacht Ehrlich gesagt Nicht gedacht Aber strong Wurde so oft ausgenutzt Muss alleine bleiben Weil ich brauche Schutz Doch ich hab draus gelernt Nie mehr wieder trau Ich bin Sag mir, wieso hat mich diese Frau gekillt Und ich lief hinterher Lief hinterher Mein allergrößter Fehler Ja, ich lief hinterher Doch nein, nie wieder mehr Nie wieder mehr Nie wieder mach ich diesen Fehler Nie wieder mehr Schwöre nie wieder mehr Ich hab das Gefühl Der Bray muss bald mal zum Friseur Der Glauben mir in 3-4 Monaten Der genau so lange Haare wie ich So, in ein paar Monaten Dann hat der genau Selbe Haarlänge Wie ich einfach Ich muss aber auch wieder Von daher Geiles Video Geiler Song Geiles Video Man kann nicht meckern So Und wir sind erstmal Eine Stunde Eine Stunde 50 Sagen Ja Wir sind erst bei Eine Minute 50 Davon Und ich bin mal gespannt Was da jetzt Im zweiten Tag kommt Bei dir meinen Ring geschenkt Weil ich glaubte mal Es bleibt für immer Ich weiß, dass du ihn heute Nicht mehr trägst Aber er ist noch safe In deinem Zimmer Und ich hab noch dein Bild Und dein Haargummi Behalt es einfach als schöne Erinnerung Wirklich kein Bildes Blut Auch wenn ich halt enttäuscht bin Ich weiß, es hat für alles Immer ein Grund Ja, dein Haargummi Hat deinen Duff verloren Auf du gingst mir niemals Fremd, ja, weil das haben wir uns geschworen Liebe weiter Glaub mir Ich kann es jetzt auch ohne dich Anscheinend sind wir nicht Füreinander bestimmt Ich finde so geil Also Wenn das Licht Da so schon ist Frage ich mich einfach nur Warum ist da random Licht Aber wenn ich das dahingestellt haben Fürs Video Strong Also Ich glaube nicht wirklich Das Wobei Newcomer kann man ja Eigentlich nicht mehr sagen So Newcomer kann man ja Zu ihm nicht mehr sagen jetzt Oder? Also ich bin mir unsicher Aber ich glaube nicht Dass man zu ihm noch Newcomer sagen kann Das bezweifle ich ein wenig Aber trotzdem Er gibt sich Mühe für die Videos Und das sieht man Er gibt sich Mühe für die Texte Für die Songs an sich Für die Videos Strong Da geht's Großer, großer Respekt raus So viel So viel Was Ich habe ein gebrochenes Herz Wurde so oft ausgenutzt Muss alleine bleiben Weil ich brauche Schutz Doch ich hab draus gelernt Nie mehr wieder trau Ich bin Sag mir wieso hat mich diese Frau gekillt Und ich lief hinterher Lief hinterher Mein allergrößter Fehler Ja ich lief hinterher Doch nein nie wieder mehr Nie wieder mehr Nie wieder mach ich diesen Fehler Nie wieder mehr Ich schwöre nie wieder mehr Ich sage jetzt mal props raus Und den weiß man natürlich nicht In der Uwe bin Auf jeden Fall Was man sagen kann Geiler Geiler Song kann man Ach ja warte mal Der kommt ja noch was Warte mal Wir waren Waren wir hier kurz Aufwärmung Dein Album Trailer Soll ich diesem Video Jetzt gehören Bitteschön Okay wir kriegen das Album Sogar noch dieses Jahr So wie es aussieht Da bin ich mal gespannt wann Weil ich will nur mal so sagen So das Jahr ist nicht mehr lang hin So das Jahr ist nicht mehr so lange Aber hier haben wir dann immerhin schon Auch mal den Album Namen Seit 2005 Das ist ja auch eine Single von ihm Und ja Ich bin echt mal gespannt Album Reaction Kommt Wollte ich eigentlich auch schon Zu seinem ersten Album machen Habe ich aber noch nicht geschafft Ob man in den Nevermind Warte mal Habe ich auf Dings gemacht Auf Twitch Stimmt Hab ich auf Twitch gemacht Die Album Reaction Das habe ich auf Twitch gemacht Aber ja Fazit zu dem Song Beat Sehr sehr geil Passt zu diesem Song Einfach echt perfekt Dieser Beat Textlich auch sehr sehr gut Wir können ja mal hier In die Dingels gehen Nochmal Können uns ja hier mal ganz kurz Ein auf Ein auf Gönnermodus Hier mal den Die Lyrics Geben Also okay Das war die Prehook Okay Das war die Prehook Und das war dann Erst die Hook Ich dachte irgendwie Das Hat zusammengehört So als eine Hook Aber das eine war die Vorhook Und das andere War dann die Hook Okay Aber strong Leute Gönnt dem Gönnt dem Bruder Gönnt ihm auf jeden Fall Gönnt ihm Hier habt ihr auch nochmal Das Lied Anscheinend auch nochmal Aber ohne Video Und natürlich Weil es ist Offizierter Künstlerkanal So muss das sein Natürlich bei ihm Lass ein Like Bei dem Bruder Lass doch hier Auf dem Video Gerne ein Like Und ein Abo Okay Das hat Geben Leute Lass gerne Ein Like Und ein Abo Bei mir Bei ihm Und ja Dann würde ich sagen Haut rein Bis zum nächsten Mal Link zum Link zum Song Ist unten In der Beschreibung Ich würde sagen Haut rein Bis zum nächsten Mal Bis dann Tschüssi His heart is cold, his lines are gone, the strength is master at the time, his side is strong, down, down, down